Manchmal läuft man einfach los. Nur dass man läuft. Und es kommt nicht darauf an, ob du weißt, wo es angeht. Hauptsache, du gehst. Du weißt zwar nicht den Weg, aber du hast den Traum, wo langsam Wurzeln schlägt, wie ein junger Baum. Kein Plan, aber ein Ziel. Und genau das Ziel hast du fokussiert. Doch es wird Leute geben auf deinem Weg, die an deinem Traum zweifeln. Sie versuchen, dich sogar ab deinem Weg abzubringen. Doch die Menschen sind meistens nicht mit sich selber zufrieden. Doch du bist anders und du gehst weiter. Hauptsache, du laufst. Denn du wirst schöne und auch traurige Momente erleben. Und du wirst auf deinem Weg wundersame Menschen begegnen. Du wirst sie kennen und auch schätzen lernen. Genau das ist das Schöne im Leben. Denn du lebst heute und es gibt kein Morgen. Erst wenn's Morgen dann da ist, weil es im Leben nie einen Plan gibt. Nur Träume, denn Pläne gehen nicht auf. Doch Träume geben dir Luft, für die du lebst und du laufst. Das ist die Hauptsache. Hauptsache gehen. Und du sagst im Leben, du bist bereit für das. Und dann irgendwann kommst du dann an. Alleine oder das Zweite. Oder das Dritte, das Vierte oder das Fünfte. Doch nur wenn du gehst, kannst du die Geheimnisse vom Leben lüften. Kannst die Truhe von deinem Herz öffnen. Umso mehr du gehst, umso öfters kannst du dein Leben leben. Das ist das, was das Leben eben lebenswert macht. So dass du brüllst, hoffst, liebst und lachst. Und gehst. Hauptsache, man geht. Denn du wirst über einsame Strassen wandern, aber auch gemeinsam mit anderen. Du wirst Hände heben und auch Hände loslassen. Und du wirst manchmal dastehen und nicht weiter wissen. Doch du wirst Fremde finden und Fremde küssen. Und nein, du wirst nicht alles verstehen, aber Hauptsache, man geht. Auf seinen Weg, auf deinen Weg, denn er ist es immer wert. Nur der Anfang ist schwer, doch es läuft, wenn man läuft und es dann mal läuft. Also bin ich gegangen, hab mich gefreut. Ciao.